Ja, wir sind lang und breit. Dann haben wir auch ein Lied dazu. Könnte ich noch ein bisschen Wasser haben bei breiten. Ich bin gleich wieder nüchtern. Bisschen schweres Wasser aus Leibstadt. Entschuldigung. Das ist... Da muss ich meinen, da muss ich meinen. Muss ich mich wieder verkleiden? Kommt man mich jetzt, okay? Ja. Okay. Und dann ein Lied hier vorfahren. Was ich nicht schlimm habe für diese... ...beknackten Doppel hier noch mal breit. Aber mein Lied ist schön. Was ist ein Mamm und Bein los? Was aber kleine Jungs war. Zweiter von fünf. Da hatten wir eine Mutter. Gesteckte und stropfen. So sind wir älter. Sind alle in unserem Lied. Und dann dann. Nicht mit unserem Schorn. Ne mit unseren Socken. Die haben wir immer noch an. Die richtig lang und machen breit. Das heißt, wir machen immer wieder mal Zimmer, ne? Die richtig warm und machen breit. Das Lied wird weitergehen. Aber ich hab noch keine Strom gefunden. Wollt uns breit. Ja! Ich kann noch kein Speziärer sagen. Können wir mal ein... ... ein... ... ein Organspender-Blues für jedes Stück? Geh mir mal ein! Dann kommst du zurück! Du kriegst doch auch mal der Leber nicht! Nee! Geschmacklos! Das ist sowas von Appart. ... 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 Es ist sowas von abartig hier im Künstler-Dasein, dieses durchkonzipierte Schlag auf Schlag, eine Nummer nach der Hand lang. So eingeprobt ist, dass ein Ding das andere jagt. Wie in einer Brücke eine Laus jagt die andere. Guck mal, wie dein Jacket da sitzt, dass das scheiße ist. Seid du irgendwie jetzt? Ja, ich fahre du mal wieder mit dem Zug.